liebe Seherinnen und Seher von Arcadia TV, ich darf Sie recht herzlich bei unserer heutigen Sendung Arcadia Astro begrüßen. Mit mir zusammen hier im Villacher Traditionscafé Bernold ist Frau Sonja Klade, bekannt als die Traustedter Astrologin, und wir freuen uns sehr, dass sie heute wieder bei uns ist und uns einige interessante Aspekte der Astrologie aufzeigen wird. Herzlich willkommen, Frau Klade. Danke, Herr Martins. Ich freue mich auch sehr. Danke für die Einladung. Sehr gerne. Was ist in der Astrologie gewichtiger? Das Sternzeichen, also das Sonnenzeichen, oder der Aszendent? Alles ist wichtig, Herr Martins. Und zwar das Sternzeichen. Immer bei der Geburt, wo die Sonne stand, in diesem Abschnitt, jetzt in diesem Fall im Skorpion. Dieses Sternzeichen ist man, und das Sonnenzeichen zeigt den inneren, wahren Charakter. Der Aszendent ist das Außen-Ich. Das heißt, unsere Kleidung, Auftreten, Verhalten, wie sehen mich die anderen. Also eher der Weg, welche Eigenschaften wende ich mit dem Aszendent an, damit ich zur Sonne komme, zum wahren Ich. Im November sind wir beim Sternzeichen Skorpion. Ja. Wie würden Sie uns den Skorpion in seinem Wesen mal allgemein beschreiben? Also der Skorpion ist ausgestattet mit sehr starker Willenskraft, mit erotischer Leidenschaft, mit Anziehungskraft. Er kommt sehr gut an bei den Menschen und hat eine sehr, sehr gute Intuition. Wenn man den Skorpion einmal als Freund gewonnen hat, er ist ja sehr vorsichtig diesbezüglich, dann hat man ihn aber für ein Leben lang. Das ist wichtig auch zu erwähnen. Die Skorpione sind wirklich auch große Forskernaturen. Ihnen kann man nichts vornehmen. Ihr Denken ist wirklich in die Tiefe gehend und sehr genau. Und dem Skorpion entgeht meistens nichts. Er kann sehr, sehr liebevoll sein und sehr, sehr lieben. Aber wie gesagt, es gibt auch bei jedem anderen Sternzeichen einen solchen und einen solchen Typ. Der Skorpion normalerweise wird er sehr verschrien, als auch der Zwilling zum Beispiel, als untreue Weiberhelden, sage ich jetzt einmal. Und das stimmt nicht. Das heißt, der Skorpion, natürlich ist er ein Sexualzeichen, und also die Leidenschaften, die erotischen Leidenschaften sind sehr stark im Skorpion. Das heißt aber noch lange nicht, dass er deshalb immer wieder seine Frau betrügt zum Beispiel. Weil da muss man immer das ganze Horoskop anschauen. Da gibt es eben gewisse Planetenstellungen, zum Beispiel Neptun, der auch mit Geheimnissen zu tun hat. Und steht der Neptun zum Beispiel in einem der Liebeshäuser, dann kann man annehmen, aha, das ist die Sorte von Skorpion. Okay. Und das kann man natürlich beobachten. Ja, und allgemein, wenn wir jetzt die Schwächen auch uns kurz anschauen vom Skorpion. Der Skorpion kann mitunter auch ein großer Machthaber sein, der nicht immer gut anwendet, was natürlich nicht richtig ist, und er kann auch sehr nachtragend und auch mitunter recht geizig sein. Also da geht es jetzt nicht nur um einen Skorpion alleine, sondern auch um den Skorpion-Aszendent zum Beispiel, oder wenn jemand eine Planetenhäufung im Zeichen Skorpion hat, dann gilt das zum Beispiel auch. Also es gibt genauso den gutmütigen Skorpion, der, wenn er jemanden liebt, dann liebt er ihn bis ans Ende der Welt. Aber wenn er eben Hinweise im Horoskop hat, dann kann er genauso, wie ich gesagt habe, wie die anderen Sternzeichen auch untreu sein. Ja, wie gesagt, der Skorpion ist ein sehr genauer Mensch, sehr ehrgeizig, sehr fleißig. Er möchte nach oben streben. Es ist ihm ganz, ganz wichtig, dass er das, was er tut, dass er das irgendwann einmal erreicht. Und der Skorpion erreicht das auch. Ein Skorpion kann man auch nichts vormachen, weil er innerlich fühlend ist. Er spürt einfach, wenn etwas faul ist, wenn etwas bei einem anderen Menschen nicht stimmt. Er ist auch sehr spirituell eingestellt zum Beispiel. Also er hat das Nüchterne, aber auch das Spirituelle, das innere Wissen. Also wenn er zum Beispiel vom Bauchgefühl her etwas bekommt, dann kann der Skorpion sich absolut auf das verlassen. Und auch auf Freundschaften natürlich oder im beruflichen Bereich. Da ist der Skorpion ein sehr, sehr menschlicher Mensch, und die Chefs können sich freuen, wenn sie einen Skorpion als Mitarbeiter haben, oder umgekehrt, wenn er selbst Chef ist, dass die Angestellten Freude mit ihrem Chef haben. Ja, dann darf ich mich recht herzlich bedanken. Mein Name ist Arcadia TV, und wir sehen uns dann wieder im neuen Jahr. Wenn Sie sonstige Fragen haben, schauen Sie auf die Homepage von Arcadia TV. Da werden wir auch die Daten von Frau Klade bekannt geben. In diesem Sinne, alles Gute, bleiben Sie gesund, und wir sehen uns bald wieder. Auf Wiedersehen.